Delta November, Hotel am Rollhalt 36 abflugbereit. November Hotel, Wind 330 Grad, 6 Knoten, der Flugplan ist aktiv. Vielen Dank, Delta November Hotel. Ist es okay, wenn ich den Platz über die Autobahn verlasse? Freilich. Vielen Dank schon wieder. Immer, was macht die Rolle, aber was habt ihr vor? 2 Tage Massa Tinkale. Der Olli und Elke sind unten gerade und wir fliegen die jetzt besuchen. Okay, cool, bring noch eine Pizza mit. Ich halte sie dir warm. For Delta Mike Sierra November Hotel. Delta Mike Sierra November Hotel, Zurich Information, pass message. Delta Mike Sierra November Hotel, Ultraleichtflugzeug einer, just air one at Echo Delta Tango Delta, altitude 4,600 feet, climbing up to 6,000 feet, to Lima, India, to Quebec, Lima, request traffic information. Delta Mike Sierra November Hotel, the QNH Zurich S1025, report your routing. QNH is 1025, routing is via Friedrichshafen, Kur, Bellagio, Lecco, Trezzo, Lima, India, Lima, Roma, Toragna, then direct to Massa. Delta Mike Sierra November Hotel, Squawk 4251. Squawk 4251 will come. Delta November Hotel, Avim, Kur, flight level 905, climbing up to flight level 105. Delta November Hotel, what the report for the routing again, please? Further routing is Bellagio, Lecco, Trezzo, Lima, India, Lima, Roma, Suragna. Delta November Hotel, report before before crossing the border to Italy, please. Delta November will go border crossing. Milano information for Delta Mike Sierra November Hotel, hello? Station calling Milano, say again please, your call sign? Delta Mike Sierra November Hotel. Delta Mike Sierra November Hotel, Milano hello, TNH 1021. 1002, charge this no. 25 Milano, did you copy? Ma no, il progetto. Milano, copiato il traffico? Copiato il traffico, inviato Lima ai turchi. Ricevuto. Oh, great, lo sto dando Mike. Milano, ciao, LILQ 1021, è su Desenzano? Milano, India, Charlie, India 629, buongiorno. India Charlie 249 Milano, e mi conferma se a piano e se a destra è su Brescia o a inbound Brescia? Delta November Hotel, Lecco. November Hotel. Confirm your position and altitude and next reporting point with an estimate, please. Position Trezzo sul Ada. Next reporting point will be Punto Volo Torino. No speed restriction, flight to lock. Torlino, confirm, do you have an estimate? Estimate 10 minutes. Roger, report, thank you. Ricevuto, 1002, può richiamare direttamente sul rovato e la coordiniamo. Next reporting point with an estimate, please. The 1246, increase a little bit here. Next reporting point is Fontanello in 2 minutes. Next is then Massa. Roger, confirm after Fontanellato you will not interrupt Parma control zone and directly with to Fontanellato. Positive, I will not go in the control zone, Parma. Roger. Delta November Hotel, request to leave frequency 10 minutes to Massa. Delta Mike Sierra November Hotel Milano, contact Massa 5 on world frequency 120350, ciao. 120.350, thank you, ciao.
November Hotel, base 23. Distraction. Delta November Hotel, final 23. Oh. Ja, hier ist warm. Ups, Thermik. Ja. Aber heftig. Komm gar nicht runter. Welche Wiese eigentlich? For parking, follow Marshall. Okay, will do. Bödel sind auch schon da. Ich sitze gerade so bequem. Na ist das schön. Hörst mal so. Akklimatisiere. Ja. Kommst da rein? Gut. Okay. Grazie. Beim Horst ist eine Schraube locker. Habt ihr genau gehört? Schraube locker. Brutal, oder? Das ist ein Auto. Hi. Pietro Santo. Tschüss. Ja, Mach's gut. Ja, alles gut. Tschüss. Also auch die Preise finde ich fair.
rapporto tra i 1000 e i 2000, mi puoi chiamare avvicinato presso. Copiato, chiamare attrezzo Yankee Kilo. Delta November Hotel, Menaccio, flight level 53, climbing up to Passo di Splügen to changing to Switzerland. Roger, where is the point you intend to cross the border, and if you have an estimate for it, please? We will cross the border at Passo di Splügen, 19 minutes. 19, confirm? 19 confirming. Thank you. Decimal 325. Thank you, bye bye. Hotel of India. Welcome. Delta November Hotel, Kur, flight level 102. Delta November Hotel, next report before changing over to Hohenems. Delta November Hotel, Wilco. Request to change frequency to 121.205. Delta November Hotel, request to change frequency to Hohenems. Ja. Hohenems Info für die Delta Mike Sierra November Hotel. Delta Mike Sierra November Hotel Hohenems. Delta Mike Sierra November Hotel, ein UL WT9 von Massa, Lima India, Lima Quebec, nach Hohenems zur Landung, 5 Minuten südlich Sierra. Ich habe Flugplan und ich kann gerade Zürich nicht mehr erreichen, um mich da abzumelden. Könnt ihr da Bescheid sagen? Ja, jetzt schauen wir mal, bis Sie da sind. Delta November Hotel, die 05 Betrieb Kona 1023, Sie melden Sierra. Klar, 0523 und Sierra. Delta November Hotel, Sierra 3500 Fuß. Altitude. Delta November Hotel dreht in den Queranflug auf die 05. Delta November Hotel dreht ins Final auf die 05. Hohenems, hörst du mich überhaupt? Aha. Hohenems für die Delta November Hotel. November Hotel im Endanzug auf die 05. November Hotel macht Backtrack auf der Bahn und rollt dann zur Tankstelle, wenn ich darf. November Hotel auf der Piste, den Chip können bei mir am Turm holen. Geh weg. Ist ein Flugplan. Mit Flugplan mit dir bitte schließen. Mach ihn. Delta November Hotel am Rollhalt 05 Abflugbereich. Hohenems Info, Delta Echo, Julia Bravo Whisky, Servus. Delta November Hotel zum Abflugpunkt 05. Warten Sie noch das Zurückrollen der Cessna ab und dann Start im eigenen Ermessen. Delta November Hotel, achte auf die rückrollende Cessna und starte. Delta November Hotel, die Stadtseite war 1,9, jetzt kannst du links wegdrehen und guten Flug noch. Schöne Zeit. 1,9, vielen Dank und danke bis zum nächsten Mal. Ich komme wieder. Tschüss.
Delta November Hotel dreht über den Baggersee ins lange Ental auf die 36. Delta Sierra dreht ins Ental, bis 36, über Kurztrip, Anfall Nummer 2 nach dem Uniform. Delta November Hotel im Final auf die 36. Was ist denn das da auf der Bahn? Delta Echo Sierra frei von der Vision. Echo Sierra, ich mache eine lange Landung und gehe hinten raus. Und November Hotel ist das ganze Kennzeichen. Delta Mike Sierra November Hotel. Danke dir. Hi Horst, was ist Sie? Habt ihr ein schönes Wetter auf Italien gebracht? Ach, das war so herrlich, wir sind noch voller Sand und Salz. Super. Ja, Donaueschingen, Mike, Lima Oscar, A plus 1, Flug, Roll zu 36.